Der zweite Teil von Pipo Appreasy ist genau gleich wie der erste Teil. Wir haben den ersten Teil aufgehört mit einem Side Rock, rechter Fuß, Side Rock. Und noch einmal, Rechts Step, Links Skap, Links Step, Rechts Skap. Rock Step nach vorne mit dem rechten Fuß, zurück auf den linken, Side Rock auf dem rechten Fuß und zurück auf den linken. Jetzt sehen wir das auch genau gleich. Wir machen zuerst den rechten Teil vom ersten, ein Side Rock und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jetzt tanze ich auch gerade beide ersten Teile miteinander zusammen. Wir fangen mit dem rechten Fuß an. 5, 6, 7, 8. Step, scuff, step, scuff, rock, step, Side Rock. Und wir sind schon fertig mit den ersten zwei Teilen von Pipo Appreasy. Auch jetzt noch einmal zählen. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unsere Gewicht ist zurück auf den linken Fuß. Und wir sind bereit weiter zu tanzen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 9, 10, 10, 10, 11.